Yo servus Leute, seid herzlich willkommen zu Stell mal Scharf, einem weiteren Video auf meinem Kanal. Wir reagieren auf Capital Bra, bevor er berühmt wurde, Rapper Mittwoch. Ich dachte jetzt wirklich, als ich auf das Video geklickt habe, uns erwartet so irgendwie eine Zusammenfassung von Capital, bevor er berühmt wurde. Aber ich glaube, es sind wirklich nur Rapper Mittwoch Ausschnitte. Das wusste ich jetzt wirklich nicht, aber dann scheiß drauf, wir geben uns das jetzt trotzdem. Wir haben dieses Jahr noch gar kein Capital Rapper Mittwoch Video, Best of Video uns angeguckt. Heute mal so ein Battle Rapper Video. Nimmts mir nicht übel. Let's go. Du willst ein Esslein schlucken, Pitchkus mutten, doch Capital, ich bleib' Raudi, weil ich steig aus dem Audi und Haudi. Ich bin mit dem Schraubi, ficken dir dein Arsch krass und bearbeiten deine Scheibe wie Karglas. Ach was, gerade wir sind anders. Ich fick Putas, Schluchas und Kachbass mit meinem Brat. Was ein Baba-Text. Ich hatte diesen Text jetzt gar nicht so im Kopf gehabt, ne, von ihm. Aber was waren das für geile, äh, komm im Audi und Haudi. Irgendwie, es hat irgendwie, es hat richtig geil gepasst. Mit Serkern und Erkern und Schwertern. Die nehmen und mich geben, schlagen und dann reden, schießen und dann beten und irgendjemand zieht im Hintergrund die Fäden. Hier in meiner Welt wird nur Gott dir vergeben. Es geht um Moneten, leugnen mit Gelddrang. Scheitern, weinende Eltern, korrupte Krippos, neunte Etage. SIK-Stürmkrat, Großraumplantage. Brat kurz in Rage, ganz andere Sichtweise. Hakan-Hautisch, weil er findet dein Gesicht, scheiße. Der eine, der neben ihm ist nett, die so, aus Ukraine, der verkackt voll. Ohne den wär krasser. Ach, ist die Betten, Ticker mit Shem Shem, vor Krippos wegrennen. Das war die Welt von Kapital Bra. Ach, noch ein Kommentar, fick den Hauptkommissar, yeah. Ja! Ich bin Berliner, Ukrainer, Zuhälter gegen Dealer, Highkicks gegen Kiefer. Treffen voll hart, das ist voll krank. Ich stein mit Zollbart in die Volksbank. Und sind wir gut, kommen wir mit dicken Säcken raus. Und kommen wir in den Knast, kommen wir mit dicken Säcken raus, ah. So ist das Leben, du brauchst uns die nicht schön reden. Fünf Jahre sitzen oder zehn Jahre schön leben. Kein Spaß, Ausländer denken. Ahaha, die beiden. Oh man, die, die ist ein bisschen abgelenkt. Die denkt sich so, boah, der Junge. Äh, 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 äh. Ausländer denken, seitdem ich rappe, wissen sie, wie Ausländer denken. Scheiß drauf, was sie über Ausländer denken. Weil sie uns Ausländer nix schenken. Ah, hol deine Knarre raus, mir egal auf wen du zielst. Das ist was für Kinderbruder, happy meals. Meine Jungs und ich, ja, wir machen viele deals. Und kommen bei dir reingestimmt. Navy SEAL. Kapital Bra berühmt für seine Abba-Karzt. Oh, Hadega, das kenne ich jetzt zum Beispiel gar nicht. Navy SEAL. Kapital Bra berühmt für seine Abba-Karzt. Da Käppi-Di-Bruder wegen zu viel Kameras. Bring ein paar Baba-Parts. Läuft ordentlich. Zehn Euro Samsung bringt zehn Riesen monatlich. Baba Flow gibt mir Para und ich regel das. Makarov unterm AMG-Ledersitz. Haraschon mieses Zeug im Bunker. Wokolek, dieses Zeug fickt Mutter. Komm mit Brass aus der Heimat. Brassi ausrasten, Brassi für gut Geld. Gut auf dich aufpassen. Aber ich bin Ukrainer, ja, Obuser, Bratter. Nur dicher jedes deutsche Budisch, gavarit mir Mama. Trotzdem brauch ich Para-Preschi raus. Säuperleiter. Haukolek, Geschicke, Geld. Hättabaren Ölarbeiter. Junge, wieso kenne ich das gar nicht? Also so null, wieso kenne ich das nicht? Gib die Schelle links. Gib die Schelle rechts. Gib die Schellen knell. Ich bin so nur noch ein Zellentechst. Bämt die Maiko, ja. Kuh. Bra. Ewa. Ah. Guck. Hallo Deutschland. Ich weiß, ich bin hier nicht willkommen. Wegen meinem Jargon oder wegen diesem Song. Kapital, der Dieb ist ein Biest, der auf Nike, Freeze, Blei schießt. HSH, mein Kiez. Menschen sind ziellos. Menschen im Minus. Wachsame Kripos wegen Pocain. Kilos. Ich ziellos und hol mir, was ich brauch. Scheiß auf eure Regeln, weil ich höre auf mein Bauch. Ich hab Hunger, also lauf. Bevor die Kopf dich einholen. Der Staat ist der Feind. Kapital macht das 1-0. Privet Germania, Alemania, Ukraina, Yassam, Mafia. Gib mir dein Geld, aber ganz schnell. Zug nicht. Baller um mich. Bums dich. Ich hab so ein Problem. Nur noch Geld macht mich glücklich. Scheiß drauf, ich hol's mir. Bra, ich bin süchtig. Ah. Schöner Text von Kapital Shit. Bra. Kapital Red. Kuckuck. Auf Beat, was? Auf Beat, was? Ah, ah. Bratan, lass mal dein Gang-Style, weil ich chill End-High mit Mushis aus Tschechei im Q7-S-Line. Bitches, auf dem Beifahrersitz mit der Ackerpartner, ich hab das Blei angespitzt. Was? Juckt mich das, was du von mir denkst? Ich hau' nicht dich, ich hau' deine älteren Cousins. Gib mir zwei Minuten und ich hab' deine Adresse. Guck, wie ich mein Schwanz fresse, in deinem Freund den Zack fresse. Sie lutscht hat Schwänze und will sich dabei tarn wie ein Albino-Eisbär. Yeah, Rapper Mittwoch, ich fick deine Bitch doch ins Loch. Will sie nicht schlucken, muss sie gehen, äh. Du musst verstehen, ich komm mit Tunnelblick wie Osama. Und du kriegst deinen Schwanz nicht hoch, so wie Thor's Hammer. Digga, man denkt, das wär so übertrieben einfach, ne? Aber wie er hier so abgeht mit seiner Stimme, ne? Diese aggressive Stimme, durchgehend so aggressiv zu rappen. Digga, das ist schon anstrengend. Ich bin verwirrt, soll ich mit Kopf oder mit Schafe denken? Aber einem Löwen ist egal, was die Schafe denken. Peach. Ah, Coco. Brä, Kapital. Ich will Kapital. Radikal sorge ich dafür, dass die kleinen Wichser-Bubble... Ey, das ist eigentlich richtig gut, dass wir auf das Video reagieren, weil ich kenne diese Einzel-Battles von Kapi kaum. Einzel-Sachen, ne? Bra, hier ist kein Spaß. SCK-Beamte ziehen sich Nasen vor dem Einsatz. Banken fälschen, Unterlagen. Dealer, Übergaben. Zehn Kilo unterm Wagen. Nie wieder Hunger haben. Nie wieder. Bruder, guck ich fick lieber. Mit Viktor und Nima MPD. Mit Glieder. Chill-Café spiel FIFA zusammen mit Araba. Fick Ronaldo, ich mach Tore mit Alaba. Oben links, Hammerhard. Kapitals Lebensart spürst du in jedem Part. Jeden Tag mein Flow. Markenlos, so wie die Jeans, die du trägst. Ich fang noch ein Typ, als Koli und Farizidees. Ah, komm mal nicht mit Bruder, wie geht's? Was für Feature ist es für euch zu spät? Was geht's? Kuckuck, ah, okay. Semmo, Semmo, guck. Digga, Kapital hat wirklich seinen Hype. Also er hat wirklich alles perfekt gemacht. Mit seinem Hype bei Rapper Mittwoch. Und dann mit den Songs. Er hat wirklich... Er ist der Battle Rapper. Und es wird keinen Battle Rapper geben. Jetzt in Deutschland. Der von Battle Rap so krass in Deutschrap sein wird. Also krasser als er. Es wird nicht mehr passieren. Er hat wirklich perfekt ausgenutzt. Oh, ich schnapp mir deine Freundin und sag, komm, Baby. Und sie wird Gangbang genommen, wie die Mama von Borg-Taggy. Was soll ich sagen, Bruder? Dumme, ist das günstig. Blasen ohne Gummi kostet 7,50 Euro. Was soll ich sagen? Komm, ich klatsch dich. Fick ich sie in den Arsch, bin ich bei 7,80 Euro. Ah, was ist los, Bruder? Du Grappetick. Was ist los? Du bist direkt ge... Das war dann nach Rappermittwoch mit King Khalil, ne? Da war er da, da war er da. Ja, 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 ja. Yebo, mein, kucku, wo ist Khalil? Khalil, komm. Ah, kucku. Bratan, rede nicht zu viel, weil ich dich sofort bums. Links, rechts, Kombos, links, rechts, kopflos. Was für Vorschluss, ich zahl mit Blüten. Kokain-Typen, mit Kokain-Typen. Du hässlicher, jeppo, ängstlicher, dreckstrichter. Ich setz mich nicht bei Pizzen hin, weil ich bin kräftlicher. Lass mal deine Filme, wer ist dieser MC Fitty? Kapital pickt nur Frischfleisch wie Mausolini. Rohabratte, leg kein Silber auf die Goldwaage, bevor ich dich... Aber hört ihr diesen Unterschied? Also King Khalil natürlich stabiler Typ, ne? Feier ich. Aber hört ihr den Unterschied von Kapitalstimme und King Khalil? Diese, diese Power, Junge. Diese Power, die Kapital in seiner Stimme hat, Junge. Heftig. Schon deine Krippelgang, Totschlage, Kofferraum vollmache. Mit Kippenstangen, aus deinem Lade. Was los, du Lappe? Miese Kanak, mit Schafe und Vollbart. Packen's Zeug ab, führ deinen Vollstock. Gib dir das Zeug, Brat, Flücht von Plattage. Bett, Trüger, Masche, für Batzen auf Tasche. In meiner Stadt gibt es Ratz-Fatz-Messereien. Zack, zack, Messer-Style, Bam, bam, MM-Nein. Hör mal zu, du Schwanzlutscher. Mach deine Hand drunter, krabb dir ne Axt in deine scheiß Schulter. Mit Armee wie bei 300, rein dich in deinen scheiß Bunker. In deine scheiß Klunker. Heute gibt es Leistumsatz. Das ist 100% Street. Weil ich lieb, ich lieb, ich lieb, ich lieb, ich lieb. Brat, Rap, Real. Ah, ich häng mit Kappi am Block. Brat, Fake-Fotzen, wie Pando zu Schrock. Gib Blutjob und lass mal dein Tracks-Rap. Wir machen Tektek und drücken Kapps in Tracks weg. Mir ist egal, ob du mich kämpfst. Ich komm mit 50 Cousins. Fick dich schnell, wenn die Fenster runterrollen von Bands. Ich mach ein Drive-Five auf Deutsch. Fick dich und deine Boy-Bär. Hier, wo keiner Deutsch lernen will. Jörg, du Kreuz-Bär. Z zu ficken, das ist... Ah, Digga, das Kappi gegen Z am Ende kommt, okay. Aber ich muss sagen, kurz hier noch ehrenvoll, dass er nach dem Erfolg wieder da war, also als er den Erfolg hatte, wieder nochmal dahin gegangen ist und nochmal einen letzten Auftritt hatte. Also da extra für die gemacht hat. Ist kein Problem für mich, ich nehme, ich gebe nicht. Außer deiner Freundin gelegentlich. Meine Punchlines sind wählerisch. Aber dich zersäge ich, komm, rede nicht. Mann, ich sehe hier keine miesen Gegner. Er macht sein Geld auf den Knien, Fliesenleger, ja. Meine Rap ist so out, kapitaler Typ, der dich haut, Digga. Ich spring deinen Vater um, mit der Hilfe eines Hammers und wunsch dann deine Mama auf dem Grabstein deines Vaters. Also halt deine Schnauze, setz du den eh, Digga, ich bin der Beste, ah. Deine Mutter will meinen Kopf und zwar zu krass, Homie. Ich loch bei ihr ein, mach den Luca Toni. Haha, ich bin set, motherfucker, das ist set, ich bin besser, Digga, du bist nimmer locker. Setz! Was ist los, ah? Machst du einen auf elegant? Dein Schwanz ist wie eine Pizza, meistens mit Käserand. Bratan, ich habe Flos, die kann ja einer hat. Kandacat, Kapi bringt noch ein Bababat. Ukrainer, Drogendealer, BMW nur Alpina. Was ist los? Wer will ziehen hier? Ich hab alles da. Kein Problem, Digga. Entficker, Rap, Kapi. Und was ich auch, ich muss sagen, jetzt kann man sagen, hier war, das tut irgendwie weh, wegen dieses auf Mutter gegangen und er ist auf Freundin gegangen nur. Ich wünsche mir irgendwann, dass Kapi und Set zusammen einen Song machen, wo die richtig aggressiv zusammen ausrasten, weil Setz ist ja bei Mert. So, Kapi, das wäre krass. Let's let's change. Guck, ich hol deine Freundin von zu Hause ab, eine Nacht mit mir und sie haut von zu Hause ab, im schönsten Hotel, mit dem schönsten Ausblick. Sie drückt dich weg, weil sie kriegt grad dein Faust dick. Okay, krass, Leute. Das war's, das Video. Lasst einen Daumen nach oben da. Es war wieder Hammer, Hammer, Hammer. Ein sehr starkes Video. Ich kannte zwei, drei Sachen, kannte ich nicht mal. Macht's gut, haut rein und ciao.